Viele lieben, aber fast genauso viele Menschen hassen Last Christmas. Ein britischer Pubbesitzer hat den Song nun in all seinen Läden verboten. Kaum ein Weihnachtssong ruft so viele unterschiedliche Meinungen hervor wie Last Christmas. Die zahlreichen Fans des Wham-Liedes befördern es Jahr für Jahr in die deutschen Singlecharts. Doch bei ebenso vielen Menschen stößt der Klassiker auf Ablehnung. In englischen Kneipen dürften sich viele Besucher in den kommenden Tagen über den Song freuen. Die an England weit verbreitete Kette Fuller's hat Last Christmas in all ihren 231 Pubs bis zum 25. Dezember verboten. Sollte der Song dennoch gespielt werden, verspricht der Besitzer Jonathan Sweeney den Kunden ein Freibier. Das berichtet die britische Zeitung The Sun. Die Idee kam dem Unternehmer, als er dem Radiosender Absolute Radio lauschte. Dort nehmen die Hörer momentan an Wham It Stunt teil. Ziel des Spiels ist es, bis zum ersten Weihnachtsfeiertag nicht einmal Last Christmas zu hören. Angesichts der Omnipräsenz des Songs eine fast unlösbare Aufgabe. In den sozialen Netzwerken erfreut sich die Aktion großer Beliebtheit. Unter dem Hashtag #RautiWhamItStunt tauschen sich Twitter-Nutzer darüber aus, wie sie versuchen, dem Song zu entkommen. Das klappt natürlich nicht immer. Last Christmas zählt zu den erfolgreichsten Weihnachtsliedern der Welt. Der 1984 veröffentlichte Song, der unter anderem vom 2016 verstorbenen Popstar George Michael geschrieben wurde, schaffte es schon 130 Mal in die deutschen Charts, so häufig wie kein anderes Lied.